Ich hab ne Idee, Mann. Ey, yo, eBay. Jo, scheiße. Komm, wir machen dich zum Mann. Ich Ey, bin Memo. schon ein Mann. Murphy, Ja? Wenn ich 10 Tage eher geboren wäre, dann wäre ich Steinbock. Ey, ich sag doch, der ist crazy, Murphy. Ich sag dir. Oh, Bro. Jo, ich sag dir eine Sache, Mann, Alonso, Bro. Ich hatte noch nie von jemandem Angst, Bro, aber der Typ macht mir Angst, Bro. Wir machen das in den richtigen Gangster, Mann. Yo, eBay. Jo, bist du bereit für den Shit, Bro? Nein, ich brauche eBay. nichts. Entweder du nimmst den Shit oder ich stech dich ab, Bro. Guck mal, du siehst doch, die Sonne scheint nicht mehr. Diese Vitamine, Bro. Ich bin ein Mann. Du eBay, bist ich hab kein Mann. ein Rätsel für dich. Ein gutes? Ich hab es, du hast es nicht, aber es ist tödlich. Was ist es? Eier, Mann, Eier. Wahrscheinlich ein Messer. Nein, eine Knarre, Bro. Entweder du nimmst die Scheiße jetzt oder du stirbst, Motherfucker. Du hast 3 Sekunden Du Zeit. hast wohl ein Jungs, Messer in gib der ihm die Hand. Scheiße. Aber ist nichts Verbotenes, oder? Nein, Nein, Mann. Komm mal runter, Mann. Scheiße, Mann, Jo, komm mal auf die Ale, Seite, bleib Mann. mal Ich muss so, dir das bleib geben. so. Pass mal auf, ich erklär's dir jetzt so, okay? In dem Zeug ist Vitamin B, C, D, D12, K3 und Magnesium Und und Omega-3-Fettsäuren und so Scheiße. Omega-3-Fettsäuren, Und Zink, Bruder, das ist das Wichtigste. Ja, und ein bisschen Testosteron, damit deine Frauen Titten. Paracetamol, Testosteron, alles Mögliche drin. Mein Psychotherapeut ist wieder da, Mann. Haben Sie dem irgendwas gegeben? Natürlich. Nein, Ja, nein, Mann, der eBay ist immer so, der jetzt ist ein immer Mann so. geworden, Mann. Der hat nur ein paar Vitamine Das genommen. muss ich mir mal anschauen. Ich bin nett für euch. Okay, Mann. Gefällt mir, Mann. Endlich bist du ein Mann geworden. Jo, Hab ich du dir bist erlaubt immer zu noch reden, eBay. Mann? Hab ich dir erlaubt zu reden, Ey, yo, Mann? werd nicht frech, Motherfucker, Mann. Okay, ich habe ein Rätsel für euch, Leute. Seid ihr bereit? Fuck, hau raus, Mann. Ja, Mann, mach's ein bisschen schneller. Ich kann nicht mit Geld gekauft werden. Ich bin wertlos für einen, aber unbezahlbar für zwei. Was bin ich? Eine Nutte. Die Liebe, die Liebe. Die Liebe, Liebe ja. ist richtig. Meine Frage ist doch nur, warum seid ihr nicht auf der Jagd? Weil wir jetzt dich jagen. Du kommst jetzt mit, du machst die Oh, Mordprobe. yeah. Jetzt Komm geht's mit. ab zum Feuer. Du machst Hell yeah, man. Nimm den mit, nimm den mit. Nimm den mit, trag Komm ihn. mit. Für die Sesel, alle zusammen, für die Sesel. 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 Sesel. Alles für die Sesel. Yeah, we make für die Sesel. Alles für die Sesel. Herr Hopkins, machst du mit? Alles für die Sesel. Für die Sesel. Es wird blöde. What's up, homie?